Nicht nur wegen der Dienstagsgebet zur heiligen Mutter Anna, zur Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Ein junger Mann aus Ungarn geriet durch eigene Schuld in große Armut. So plante er eine Wallfahrt zum heiligen Jakob nach Compostela. Da erschien ihm der heilige Jakob und sprach: Wenn du aus deiner großen Not erlöst werden willst, rufe Sankt Anna an, denn sie ist eine Trösterin der Betrübten und verlässt keinen, der auf sie vertraut. Als der junge Mann wissen wollte, wie er Sankt Anna verehren solle, erhielt er zur Antwort vom heiligen Jakob: Ehre den Dienstag, an dem Sankt Anna geboren und gestorben ist, dadurch, dass du ihr zu Ehren drei Vaterunser und drei Ave Maria betest, indem du vor ihrem Bilde eine Kerze anzündest. Aus dem tiefsten Grunde meines sündigen Herzens grüße ich dich, o hochgebenedeite Mutter Sankt Anna. Mit diesem Herzensgruß wünsche ich dir Glück zu allen Gnaden, die dir der liebe Gott an diesem Tag erwiesen hat. Gebenedeit sei der Dienstag, an dem du zum Trost der armen Sünder, als ein klares Morgenrot in deiner Geburt aufgegangen bist. Gebenedeit sei der Dienstag, an dem du als ein vollkommener Mond voller Tugend und Verdiensten deinen seligen Geist aufgegeben hast. So hat Christus alle zu segnen versprochen, die dich am Dienstag ehren und dich in ihren leiblichen und seelischen Nöten anrufen. Darum ehre ich dich, Sankt Anna, an diesem heutigen Dienstag und rufe dich aus dem Grunde meines Herzens an. Komme mir zur Hilfe in meinen leiblichen und geistigen Nöten und leiste mir Trost. O du selige Großmutter, Jesu. In deinem Namen lobte ich Gott wegen deiner glückseligen Geburt und deinem glorwürdigen Hinscheiden aus dieser Welt. Demütig bitte ich dich, nimm mich unter die Zahl deiner lieben Kinder auf und schließe mich in dein treues, mütterliches Herz. Dann werde ich dich immer da in meinem Herzen verschlossen halten und dich nie mehr verlieren. Der liebe Jesuskind, das liebe Jesuskind, verknüpfte unsere Herzen mit deinem starken Liebesband. Deine liebe Tochter Maria, erhalte unsere Liebe in Zeit und Ewigkeit. Amen. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute. Und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir.
bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, bitte für uns arme Sünde, überflute das ganze Fegefeuer mit den Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter dem Weib. Gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, bitte für uns arme Sünde, überflute das ganze Fegefeuer mit den Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Sankt Anna, voll der Gnade. Sankt Anna, voll der Gnade, du Bild der Heiligkeit, gepriesen sei dein Name, von jetzt und Ewigkeit. Wir loben dich, Sankt Anna, Heilige Mutter, Anna, für uns heilig vergeben, wie gut und engelrein, jawohl, gestreben. Open dich, Sankt Anna, heilige Mutter Anna, Sankt Anna, bitte um. Jedes Leiden, das Gott dir hat gesandt. Und man amstet es gern mit Freude aus seiner Vater Hand. Wir loben dich, Sankt Anna, heilige Mutter, Sankt Anna, für uns. Anna, voll der Schätze. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Uns allen dein Segen gibt. Amen. Amen.